Im Namen des Vortus, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Norena zum göttlichen Herzen Jesu Zweiter Tag Vierter Tag Göttliches Herz Jesu Durch das mitleidige Herz Maria Mariens opfere ich dir alle Gebete alle Werke und alle Leiden dieses Tages zum Ersatz aller Beleidigungen auch die dir angetan worden sind Alles das opfere ich auf in den Meinungen, die du beständig bei deinem Opfer auf dem Altar hegst Liebrechste Erlöser du spendest durch die Liebe deines göttlichen Herzens getrennt von deinem Tabernagel aus unzählige Wohltagen an alle die räumtig und vertrauensvoll zu dir rufen Wende gnädig die Barmherzigkeit deines süßen Herzens auch mir zu und erhöre mich in dem Anliegen für das ich diese neuntägige Andacht halte Ich lerne dasselbe Lass mich, gütigster Heiland, nicht ohne Erhöhung bleiben Durch alle Opfer deines Lebens durch deinen blutigen Angstspeich durch die Todesnot und auch eine Wunde deines heiligsten Herzens Beschwöre ich dich Siehe barmherzig auf mich nieder und lass mich Gnade finden Verschmähe mein demütiges Fliehen, nicht sondern erhöre mich Zeige, dass du das Herz des besten Vaters hast und dich meiner erbarmest Amen Amen Erzähl zu Rosenkranz, viertes Gesetze Vater, unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung sondern erlöse uns von dem Bösen Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes dass Jesus, dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes deines Leibes Jesus dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade der Herr ist mit dir bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus dessen Herz von einer Lanze durchstochen wurde Heilige Maria, Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unserer jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung Amen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünde bewahre uns vor dem Feuer der Hölle über alle Sünden in den Himmel besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen Amen Liebesflamme, Novena, zweiter Tag Die kleine Krone der Mutter Gottes als Königin der Liebesflamme Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mein Gott, ich glaube an dich weil du unendlich gut bist Mein Gott, ich hoffe auf dich weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles lebenswürdig bist Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnaden wirken Deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Zum Schluss dreimal Ehre sei dem Vater. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lieben mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Gebet für den Heiligen Vater, für die Bischöfe. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Bis gewinne deit unter den Weibern. Und du benedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde. Überflutet das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Für das Gebet, allerseligste Jungfrau Maria, Königin der Liebesflamme. Hilf uns durch die Liebesflamme, die deinem unbefleckten Herzen einströmt. Unseren Lieben, den Priestern, Ordensleuten und allen Gläubigen. Dass wir deinem Gottesglauben nachahnen und so nach dem heiligen Willen Gottes leben. Unsere himmlische Mutter, verblende den Satan durch die Gnade deiner Liebesflamme und mache ihn durch sie ohnmächtig. Hilf er jenen, die ihm folgen, dass sie auf den rechten und wahrem Weg zurückfinden. Mutter der Barmherzigkeit. Führe uns, wir bitten dich zum barmherzigen, heiligsten Herzen deines göttlichen Sohnes. Blehendlich bitten wir dich, oh gute Mutter, überflute uns, unsere Lieben und die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Liebesflamme, Hosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles liebenswürdig bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Herzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. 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 Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Marie. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fekervoll. Mit dem Gnadenwirken deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Pfekelvolle. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde. Jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens, Marie. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens, Marie. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sie dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und in Ewigkeit. Amen. Ehre sie dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und in Ewigkeit. Amen. Ehre sie dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und in Ewigkeit. Amen. Rosenkranz der Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Marie. Für die armen Seelen und empfiege Freude. Erstes Gesetze. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Deine Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, erbarme dich der armen Seelen und fege Freude. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und bist du Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünde. Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle. Führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deine Barmherzigkeit am meisten bedürfen. O Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Rette uns, O Maria, und blende unsere Feinde. Amen. Rette uns, O Maria, und blende unsere Feinde. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib. Ein ewiges Vergeizgott für alle Mitbeter und eine gesegnete Nacht. Heiliger Josef, wahre Bräutigam Mariens, Nährvater Jesu Christi, bitte für uns und alle Sterbenden dieses Tages, diese Nacht. Amen. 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 Vielen Dank.